Heute ist der Abend, an dem ich meine Braut kennenlerne. So steht's im Buch. Im Märchenland beginnen alle Geschichten mit Es war einmal. Perfekt. Es ist doch immer das Gleiche. Das weiß jeder, abgesehen von mir. Hallo, Jung. Ich hab keine Stiefmutter bestellt. Happy Ends sind völlig aus der Mode gekommen. Ab heute Abend beginnen alle Märchen mit Es war einmal. Ich hab keinmal! Wo ist das holde Fräulein hin? Hallo, Fräulein. Um das Märchenland wieder aus der Hand der Böselichte und Schurken zu befreien. Ich hab ein Baby geklaut. Das kann man kaum noch toppen, oder? Braucht es eine Cinderella, die leider in den falschen Mann verliebt ist. Ich habe die Wüste, Gebirge, reißende Bäche durchquemt. Um ihr einen Schuh zu bringen? So steht es im Buch. Und einen Helden, der eigentlich Tellerwäscher ist. Was sieht sie nur in dieser blonden Knalltüte? Alter süchtig. War'n Versuch wert. Nina Mogadam als Cinderella und Malte Akona als Rät. Er greift an. Er schwiegt sein lobeles Schwert. Jetzt halt er runter. Runter von seinem Edelroß. Bauchklatscher. Es war einmal. Keinmal im Märchenland. Jo, wir sind cool. Wir haben Infos. Falkermatt. Super Trooper Schnurper. Schengen, schengen. Do it, do it, yo.